A bunch of dreamers with they fist up. Trigger happy, aiming high, we never give up. When we fall, it's 'cause we stood for what we came for. I guess it's time a brother finally took the chains off. Hallo zusammen, da ist der Cletus von Crown Crew. Hoffe, alles klar bei euch und ihr genießt das Weekend. Hier ein kleines Gameplay, das ich gestern in der Nacht noch hatte. Kill Confirmed spielen wir. Und das ist richtig gut gelaufen. Hier haben wir hier mal das Angriffspaket reingehabt und die Angriffsdrohne montiert. Weil die ist einfach richtig zu spassig zum Umfahren, das Teil. Und man kann schon dick Kills machen. Spielen tue ich hier mit der MP7. Die habe ich mir ja gerade auch im Presseshop gekauft, dass ich die gerade von Anfang an immer habe. Das ist einfach schon ein ganz geniales Teil. Und arbeite mich hier halt langsam über die Hardhat Map drüber. Man kann hier schön in Bewegung bleiben und Gegner auch überraschen. Einfach schauen, dass man als Team ein bisschen zusammenbleibt. Gäbig, wenn natürlich die Leute gerade neben einem spawnen. Oh shit, ja, da ein bisschen Schiss bekommen, weil ich ja nicht genau gesehen, wie Menge das dort hinten hockt. Denkt, anstatt einfach reinzustürmen und abkassiert zu werden, schnell ein bisschen zurückziehen. Ich bin dort schon so manchmal gefickt worden, dass ich da ein bisschen vorsichtig bin worden. So, mit Pratt nur einen verwütscht. Aber immerhin, es gibt ja auch die Situationen, wo man wirklich keinen verwütscht, weil die sich irgendwie in einem Gebäude sind und man meint, man kommt dort so nicht durch einen Spalt durch. Aber dann klappt es dann gleich nicht. Kleiner Positionswechsel, schön können drüber fitzeln. Dann habe ich hier einfach nur den Standard-Angriffsheli rein. Und die FMG 9 habe ich noch nicht akimbo natürlich. Hier schnell zweimal schön können abgarnieren. Und hier ist auch immer eine gefährliche Position. Genau das meine ich. Scheiß drauf. Haben wir mal den Heli rein. Zum Teil gibt er ja eigentlich schön Kills. Wenn einer gerade irgendein Ding dabei hat, ist er schneller weg, als man kann sagen, Scheiße. Hier wieder die gefährliche Scheissröhre. Ich finde es so mühsam und hier innen hat es immer so viele Leute, darum meide ich die eigentlich meistens. Weil man dann, wenn man rausläuft, extrem exponiert ist und wie vorhin plötzlich einfach abkassiert wird. Darum lieber ein bisschen flankieren, he? Jawohl. Schön die Sieg gerade verwütscht. Der Heli hat auch einen Kill gemacht. Gerade schön einen Double Kill gegeben. Es hat unten einer gesehen. Der soll nur kommen. Scheisse, voll verkackt, das ist leid. Rausstürmen wäre noch leider gewesen, weil, wenn ich mich nicht täusche, sind dort sogar zwei unten gewesen. So, Deli. Hey, nein, scheiß IMS hier. Ist immer hure gefährlich, aber mit der nötigen Distanz kann man das eigentlich eliminieren, ohne Probleme zu haben. So ein bisschen schwenken, weil der glaube ich auch ein bisschen früher können anfangen zu fiedeln und mich abkassieren. Der Heli arbeitet hier tiptop, ihr seht's. Da ist einer ein bisschen durchdrehen mit dem C4, Death Streak. Ah shit! Wieder voll verkackt, Mann. Die Spur sieht, die Spur reagiert und so schnell ist man dann auch tot. Die Akimbo-Flöten und ja, ich habe ja gesagt wegen dem Update, aber die sind irgendwie gar nicht schwächer, also die sind noch genau gleich. Dir hat ja auch schon das Feedback gegeben und ich kann dem nur zustimmen. Was sie auch immer gemacht haben, schwächer sind sie auch nicht. Ui, der Snippler, hä? Ich liebe den. Oh, wunderschön! Und der auch noch! Das ist eben geil. Ich liebe das, wenn man antäuscht, man zieht in eine Richtung und dann flitzt man gleich in der anderen durch. Das bringt allbei immer richtig schöne Vorteile. Jetzt hier vorteilhaft, der geht zwei verwünscht. Das heisst, nur noch einen bis zur Angriffsdrohne. Jetzt hier nicht allzu dumm verhalten, hä? Fuck, huere Schwenker. Da kommt einer, hä? Jep. Oh, wunderschön, beide abkassiert. Und wenn sie schon mit Akimbos rumziehen, dann nutze ich doch das auch gerade. Richtig dumm gewesen, ich habe gemeint, ich werde von unten angeschossen. Typ ist oben gekommen. Hier schnell möglichst weit in die Ecke reinziehen, damit man nicht so easy gesehen wird. Und der ist ein bisschen langsam und die Steuerung muss man auch ein bisschen im Griff haben. Aber er macht auf jeden Fall richtig viel Spaß. He? Intelligenterweise hier bei den Jungs bleiben. Da kann ich vorne durch ein bisschen abgreifen und sicher nicht Dogtags holen. Das läuft wunderbar. Wow, das ist ein dicker Angriff von Seite. Zwischendurch eine Rakete reindönsen, das funktioniert auch immer schön. Und ja, das Teil kann aber schon einstecken. Also, schaut noch an, ich meine, Bildschirm flimmert schon wie blöd. Das Ding ist dort auch nächstens kaputt, aber ich meine, der verteilt noch genau gleich schön. Da auch noch einen abgenommen. Das ist einfach wirklich Unterhaltung pur. Probiert es mal aus, wenn ihr es noch nie gemacht habt. Der ist wirklich ganz ein... Oh! Die Röhre wieder mal voll mit Deppen. Das ist tipptopp. Nochmal Steine hintergeflötet. Aber da war dann Feierabend gewesen. Und ja, das Spiel auch fertig. Ich hoffe, ihr seid so gut unterhalten worden wie ich. Und jetzt noch ein kleines Shoutout schnell. In meiner Subbox findet ihr die Jungs von einem Team. Und sie machen richtig schöne kleine Sniper-Montagen. Das fehlt ja hier auf dem Kanal ein bisschen, weil wir keinen Sniper haben. Zieht euch rein, schön zusammen. I'll probably make it stop, yeah. Even if I'm not though. Even if I'm not though. I'll probably make it.